Ich glaube, da ist die Ladung schlecht gesichert. Ich glaube, da ist die Ladung schlecht gesichert. Was willst du eigentlich? So ein Skoda oder was? Glaubt da, der ist der Bau oder was? Schon, der bleibt einfach stehen. Er bleibt einfach stehen bei der Abfahrt. Boah, los. Da habe ich mich kurz im Ton vergriffen. Container Powered.